Sie werden sich jetzt gleich tief entspannen. Setzen oder legen Sie sich dazu ganz bequem hin. Lockern Sie beengende Kleidungsstücke wie Gürtel und Krawatte. Achten Sie darauf, dass die Füße sicher aufliegen, der Rücken angelehnt ist, Arme und Hände locker ruhen. Hör nicht unseren Tanzquatschen, schlafen wir bald ein. Wir machen unseren Namen alle Ehre, genauso muss es sein. Aus Adern weich und sie keiner hin. Uns fasst keiner niemand an, weil wir so eklig sind. Anständig aus dem Boden von mir hin. Und wenn ihr uns mal spielt, dann stellt noch wir. Kommt ihr zum Strahl, werden von mir. Party, Hype und Spaß, dann ja, lasst uns uns ziehen. Stande nicht, weil uns das nicht bringt. Wir brauchen nur den Augenkraft, wozu dann einer was dabei rauskommt, das seht ihr jetzt, wir kriegen dafür Geld. Das Schwachsinn, der bringt Kohle, so ist in dieser Welt. Wir sind nicht nachstecken aus der Masse von Zivilien. Und wenn ihr uns mal spielt, dann stellt noch wir. Komm her, sonst strahlen wir mit mir. Party, Hype und Spaß, dann ja, das wird uns ziehen.
Politik eingelegt. Schicken den Herren bis zur Ausgangstür und sagten so: Verpiss dich hier, verpiss dich hier.
Und nun beenden Sie allmählich diese Übung. Kehren Sie langsam wieder in den Raum zurück. Halten Sie die Augen noch geschlossen. Machen Sie einige tiefe Atemzüge. Dehnen und strecken Sie sich. Recken Sie die Arme kräftig hoch und zur Seite. Reiben Sie sich leicht das Gesicht und öffnen Sie wieder die Augen. You